Du Penner, jeder weiß, dass du ein Fan von mir bist. Nachdem du dich geschminkt hast, bist du eine ready-made Bitch, die davon ausgeht, dass man sie anspritzt, so wie eine Kerze. Du kleine Punk-Bitch, Freier wollen dich ficken, doch sie wollen deine Stories nicht hören. Sieh es ein, du bist eine Nutte und kein Hollywood-Girl. Du erzählst ihnen, bis jetzt hätte dich jeder enttäuscht. Und dabei fängst du an zu heulen, bis dein Make-up verläuft. Du bist geschafft und am Ende ziehst dein Eyeliner nach. Doch dein Freier lässt dich locker, schiebt sein Bein in deinen Arsch. Und du verdienst dir ein paar Lines für den Tag. Jetzt ist es nur noch Coke, früher hieß es AJ und dann rein in den Arm. Davon loszukommen war auf jeden Fall schwierig, denn früher hingst du an der Nadel, so wie Ralf Siegel. Und wärst du wie er im Musikbusiness, würdest du wahrscheinlich auch ständig nur übers Ohr gehauen. Ja, da bin ich mir sicher, ich glaub, du würdest sogar mit einem Hit leer ausgehen wie Eva Braun. Sieh mal, du Nutte, du beherrschst einfach gar nichts außer der Prostitution und der Homo-Liebe. Was zum Beispiel das Rappen betrifft, kann man dich einfach nur einen Laien nennen, so wie den Schokoriegel. Und ich geb dir den Tipp, du dämliche Bitch, du was für die Allgemeinheit und näh dir den Schritt zu. Denn während du im Rotlicht dein Geschäft betreibst, infizierst du Freier mit exotischen Geschlechtskrankheiten. Lebe deinen Traum, geh nach Paris, versuch es dort als Model. Aber du bist bald wieder anscharfen, so wie Wolle.